Der Herold war im Mittelalter ein offizieller Bote eines Lehnsherrn, eine Vorform des Diplomaten. Geschichte Herolde waren Kenner des einschlägigen Rechts. Sie genossen diplomatische Immunität und waren an einen eigenen Ehrenkodex gebunden, der das Tragen von Waffen oder das Ausspionieren gegnerischer Stellungen verbot. Herolde trugen als Herolds Tracht einen besonderen, mit dem Wappen ihres Dienstherren geschmückten Mantel, den Tapat. Dazu nahmen sie, wie auch die Wappenkönige und Persivanten, einen Amtsnamen an. Gewählt wurde der Name der Region, Namen des Stammsitzes seines Herrens. Beispiel ist der Amtsname Berlend des Persivantenherzog Georgs von Bayern Nanshut. Die Herolde waren u.a. verantwortlich für die Identifizierung der Ritter anhand ihrer Wappen im Turnier bzw. im Krieg. Zu diesem Zweck wurden Wappenrollen und Wappenbücher aufgezeichnet, die die Unterscheidung von Wappen erleichterten. Diese Verzeichnisse waren in einer besonderen Fachsprache abgefasst, die eine eindeutige Beschreibung, das Blasonieren, erleichterte. Der Gehilfe und die Vorstufe zum Herold ist der unter Herold, Persewand oder Persewand nachfolgende Amtsanwärter. Aus der Stilistik der Wappen ging die Heraldik hervor, die Führung der Wappenregister übernahmen staatliche Heroldsämter. Liste frühere Wappenkönige, Herolde und Persivanten. Brüninghausen, Hermann von Wappenkönig, der Herzog von Jülich, Wappenkönig der Rovieren, 1461-1500. Verfasser des Heroldbuchs der Jülicher Hubertus Orden. Burggraf Hans Persivant der Maggraf Friedrich II. von Brandenburg um 1450. Frenkulen, Johann, ungarischer Herold von 1522 bis 1580. Gümnig, Johann, Herold am Rhein, 16jh. Heinens Klaas genannt Geri, Sternchen um 1345, 1414 Wappenkönig von Geldern, Herold beim Herzog Wilhelm VI. um 1380 bis 90. Verfasser des Wappenbuchs Geri, später genannt Bayern, Wappenkönig der Rovieren, unter Herzog Albrecht I. von Bayern. Hesel, Heinrich von 1470 genannt Österreich, Wappenkönig der Rovieren, Wappenkönig unter Kaiser Siegesmund, Friedrich III. und Herzog Philipp der Gute von Burgund. Holland, Johann, Herold in Bayern um 1420. Ingeram, Hans Persivant der Turniergesellschaft zum Esel, 1459. Königsberg, Johann, genannt Ungarland, Herold und ab 1412 Wappenkönig in Ungarn, ernannt durch Dietrich II. von Moos, Landsberger, Lorenz, genannt Deutschland, Herold, 1541. Lutz, Hans, Herold des Feldhauptmanns Georg Truchses von Waldburg, 1525. Marburg, Wiegand von, Herold im Hochmeisterorden. Pesel, Paul, genannt Österreich, Ehrenhold, Ferdinand I., 1526. Rügen, Jörg, Bayerischer Herold, 1492, identisch mit Georg Rücksner. Sturm, Kaspar, genannt Deutschland, Reichsherold, Sternchen 1475-1552. Jan van Stinsel, Wappenkönig der Rovieren, unter Albrecht I., Von Bayern, Herzog von Bayern, Straubing sowie Graf von Holland, Seeland und Hennegau, 1362-1366. Suchen wird Peter, österreichischer Herold, 1356-1396. Amtierende Wappenkönige England und Nordirland Garter Principal King of Arms Thomas Woodcock Clarence Hill King of Arms Patrick Dickinson Norroy and Ulster King of Arms Henry Paston Bedingfeld Schottland Lord Leon King of Arms Joseph J. Moreau Schweden Stelz Heraldica Henrik Klackenberg Schottland